Willkommen zurück bei Running Torchlight. Im letzten Video habe ich euch mein neues Projekt vorgestellt, die MZ TS250-1. Und in diesem Video möchte ich euch noch einmal mitnehmen auf eine Entdeckungstour, die unerwartete Schätze für mich bereithielt. Mein Schrauberprojekt wird unterstützt durch Gabors MZ-Laden. In Gabors Online-Shop findet ihr alle Ersatzteile für eure MZ, aber auch für Simson und andere Zweitakt-Klassiker. Schaut einfach mal bei Gabor vorbei und lasst euch eure Ersatzteile bequem und zuverlässig zuschicken. In dieser frühen Phase meines Projekts fühle ich mich weniger als Mechaniker, sondern eher als Entdecker, der eine antike Grabkammer erkundet. So gesehen ist der Lampentopf die erste und am einfachsten zu erreichende Grabkammer an meiner MZ. Und schon machte ich die erste großartige Entdeckung. Zunächst einmal sieht die Elektrik fantastisch aus. Und dann waren da noch diese seltsamen Schwämmchen. Der erste Schwamm ist entnehmbar und scheint zerbrechliche Teile zu enthalten. Der zweite Schwamm enthält den Blinkgeber. Da haben sich die MZ-Ingenieure also eine einfachere Lösung für die vormals komplizierte Aufnahme überlegt. Und die Verkabelung sieht aus, als hätte sie erst gestern die Werkshallen verlassen. Also schaue ich mir die Teile genauer an. Der Reflektor sieht noch wirklich gut aus. Auch der Chromspiegel scheint noch absolut klar zu sein. Und was hat es mit den Schwämmchen auf sich? Ihr ahnt es wahrscheinlich schon so wie ich, deshalb achte ich jetzt auf saubere Finger. Es ist ein Ersatzteilkit, vermutlich in Originalbestückung. Was für eine spektakuläre Grabbeigabe! Insgesamt konnte ich also 5 Ersatzbirnen und 2 Sicherungen plündern. Alles kommt vermutlich von der Firma Nava, also in Erstausrüsterqualität. Phänomenal! Als grenzenloser Optimist habe ich einfach mal einen neuen Benzinschlauch angeschlossen und wollte sehen, ob der Sprit noch von alleine rauskommt. Fehlanzeige! Nach 35 Jahren Standzeit war das jetzt aber nicht wirklich überraschend. Deshalb habe ich einen Blick in den Tank reingeworfen. Er muss ursprünglich mal gut gefüllt gewesen sein, hat aber über die Jahre etwas an Inhalt verloren. Beim Whisky nennt man das den Angel's Share und auch die schöne orangene Farbe erinnert an das irische Gesöff. Tatsächlich kommt es natürlich von dem Rost, den ich nach dem Entleeren und Trocknen dann auch aus dem Tank herausschütteln konnte. Und was den Sprit angeht, den habe ich natürlich nicht weggeschüttet. Das könnte ja noch original Minol sein. Dafür fällt mir bestimmt noch eine passende Vermarktung ein. Eau de MZ. Für Männer, die einfach mal allein sein wollen. Schon im letzten Video habe ich gesagt, dass der Sozu-Sitz noch eine besondere Überraschung bereithielt. Und zwar überraschend wegen des Inhalts, aber auch deshalb, weil er die letzten 35 Jahre komplett unberührt geblieben ist. Der Vorbesitzer des Motorrads hat nämlich nach 35 Jahren erst darunter geschaut, als ich ihn darauf aufmerksam machte, bevor ich zur Besichtigung kommen wollte. Es handelt sich also um das Schmusetuch und den Werkzeugsatz der MZ TS250. Ein originaler Werkzeugwickel. Wie geil ist das denn? Schauen wir uns die Sache also genauer an. Wäre das hier das Grabtuch von Turin,
dann würde ich hier das Antlitz des Heilands oder zumindest das von Walter Karden entdecken. Nein, im Ernst, das ist natürlich nur der Stofflumpen für die Schraubarbeiten, aber es zeigt doch, dass der letzte Fahrer dieser MZ ein ordentlicher Mensch war. Für mich ist das der erste originale Werkzeugwickel, den ich bei einer MZ finde. Na gut, ich habe auch erst 3 MZen gekauft. Wie schaut das bei euch aus? Gebt mir doch in den Kommentaren Bescheid, ob ihr schon mal den originalen Werkzeugwickel gefunden habt. Ich bin also voll begeistert davon und mache jetzt erstmal eine Bestandsaufnahme. Der Hakenschlüssel für die Befestigung des Auspuffkrümmers und gleichzeitig ein Montierhebel. Ein Superstil Doppelmaulschlüssel, 22 und 19er Schlüsselweite. Und wenn der Verkaufspreis mal in Stahl gegossen ist, dann wisst ihr, was Preisstabilität ist. Ein Zündkerzenschlüssel und ein weiterer Hülsenschlüssel mit einer Stange zum Drehen. Genial einfach. Eine super Mehrzweckzange, die noch richtig Biss hat. Ein Reifenmontierhebel. Die 2 kleinen Schraubenzieher mit den blauen Griffen kann ich nicht so richtig einordnen. Auf Anhieb fällt mir keine Schraube an der MZ ein, die ich damit lösen müsste. Erstaunlich finde ich auch, dass es keinen Schraubenzieher gibt, der exakt auf die Gehäuseschrauben der MZ passt. Dafür ist auch der schwarze zu klein. Und dann sind da noch diverse Doppelmaulschlüssel. Sie decken die Schlüsselweiten 17, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7 und 5,5 ab. Die aufgedruckten Preise erstrecken sich von 1,35 Mark bis 93 Pfennige runter. An dieser stahlharten Preispolitik hätte sich der Onlinehandel die Zähne ausgebissen. Das Beste habe ich mir für den Schluss aufgehoben. Und um bei dem Bild des Entdeckers und der Grabkammer zu bleiben, ist dies nun eine der zentralen Grabkammern, für die ich schon etwas tiefer in die Pyramide eindringen muss. Ähnlich wie Hammer und Meißel auf einem alten Sandsteinportal setze ich hier meinen praktischen Handschlagschrauber ein. Als ich den Deckel löste, wunderte ich mich schon über die etwas rostige Schraube. Durch das blitzblanke, saubere Erscheinungsbild dieser MZ war ich nun in Erwartung einer einwandfreien Lichtmaschine. Aber dann entdeckte ich das hier. Die gute Nachricht ist, die Kette war vorschriftsmäßig mit Wälzlagerfett einbalsamiert. Die hätte auch noch in 500 Jahren gut ausgesehen. Aber der vordere Teil des Lichtmaschinendeckels ist voll mit weißem Aluminiumoxid. Und die Lichtmaschine erscheint vollkommen verrottet. Da ist wirklich nichts mehr zu retten. Tja, eine 6 Volt Lichtmaschine ist nun wirklich kein großer Verlust. Davon habe ich bei mir eine Handvoll rumliegen. Viel mehr Sorge machte mir, wie es unter der Lichtmaschine aussehen würde, also die Kurbelwelle. Deshalb konnte ich die Zerlegung nicht weiter hinausschieben. Ich war nun schon mal erleichtert, dass die Lichtmaschine sich überhaupt problemlos lösen ließ. Und der Anblick darunter war auch nicht ganz so schrecklich, wie ich befürchtet hatte. Als nächstes machte ich eine Rundlaufprüfung, um mehr über den Zustand der Kurbelwelle zu erfahren. Das Ergebnis war, dass die Kurbelwelle auf dieser Seite optimal rund läuft. Das wäre doch erhaltenswert.
Dem Dreck im Lichtmaschinenraum bin ich dann mit Staubsauger und Zahnbürste zu Leibe gerückt. Und das ließ sich im Endeffekt alles sehr gut entfernen. Das Gehäuse sah danach wieder annehmbar aus. An diesen Beispielen seht ihr, mit welchen positiven und negativen Überraschungen so ein Scheunefund aufwarten kann. Na klar, das mit der Lichtmaschine ist das nicht super, aber insgesamt bin ich doch sehr zufrieden mit dem Zustand dieser Maschine und mit dem, was ich vorgefunden habe. Im nächsten Schritt werde ich die MZ weiter zerlegen und entscheiden, wie ich mit dem Projekt fortfahre. Ihr könnt dabei sein. Also, bis bald!